Hallo und herzlich willkommen YouTube. Ich möchte euch heute den Caesarline Rockhouse Subwoofer vorstellen. Ja, in der Beschreibung, ich habe ihn bei Amazon bestellt. In der Beschreibung steht, dass er, ich glaube, 300 Watt hat. Hier sind dann hier die für die zwei Kabel, immer Plus und Minus. Da macht man es dann an den Verstärker oder Endstufe ran. Hier kommt halt die Schwingungen von dem Teller hier raus. Und ja, die Länge, habe ich schon ausgemessen, ist, weiß ich, ja, 47,5 cm lang und 22,5 cm Durchmesser. Ja. Das war es denn eigentlich auch schon. Und dann werden wir jetzt gleich mal anhören, wie es sich anhört. So, und ich habe auch nicht nur den Caesarline Rockhouse Subwoofer, sondern auch noch einen Clarion SRF 1681 Teller. Und dann habe ich mir selbst gebaut einen Kasten aus Holz. Das sollte auch als Subwoofer erstmal dienen, aber das ist nicht so gut, denn der Lautsprecher ist aus einem Subaru rausgebaut und der ist mehr für Lautstärke und nicht für Bass. Und dann habe ich noch den Logitech Z623 mit den beiden Lautsprechern. Ja, und dann kommen wir zur Musik von dem Caesarline Rockhouse Subwoofer. Wie ihr jetzt hier sehen könnt, habe ich die zwei Lautsprecher, einmal den selbstgebauten und den Subwoofer angeschlossen. An von meinem Bruder die kleine Anlage, denn mein bestellter Verstärker ist noch nicht angekommen. Und so geht es ja auch erstmal. So. Dann werde ich jetzt wieder über mein iPad Musik anmachen. So, dann geht's jetzt mal los. Also wie ihr hören könnt, ist er schon ziemlich laut, obwohl ich noch nicht mal so hoch gedreht habe. Das war es dann auch schon mit diesem Video und ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal.